Wart emal. Wo war der Plan? Zur Basis bringen. Welche Basis? Okay, die doch. Zeppelin. Maximale Truppenstärke erreicht. Nähere mich dem Bestimmungsort. Wir warten auf Ihre Befehle. Bereit, Herr Kommandant. Big Hans gehört uns, Herr General. Aber die Stadt gehört immer noch Ihnen. Wir haben das Schlimmste noch vor uns. Der Hauptstützpunkt der Alliierten. Sollte kein Problem für uns darstellen. Aber die Stadt gehört immer noch Ihnen. Ich werde mein Bestes geben, Herr General. Der Hauptstützpunkt. Ihr habt ihn gehört, Kameraden. Angriff! Dort rum. Wart emal, do stehen se. Maximale Truppenstärke erreicht. Die Panzerung hält das nicht mehr lange durch. Pass auf. Die holst mal weg, gell, komm. Angriff! Es werden keine Gefangenen gemacht! Geschütze, Feuer! Oh, easy. Do bleiben, gell? Beim Sterben ist jeder der Erste. Kennen wir doch. Wohin soll ich vorrücken? Ihr Befehl? Können wir den reparieren? Schaut nix aus. Ich höre. Ladies? Ja, Herr Kommandant. Die Richtung. Mit dir doch. Sie können sich auf mich verlassen. Für Ruhm und Ehre! Für den Sieg! Da drunten muss ich mir den Weg freiräumen. Angriff! Bevor die lästig werden. Für Ruhm und Ehre! Gegnerisches Feuer! Ja, Ladies. Ausgeführt. Geschütze, Feuer! Jawohl. Voller Einsatz, Herr Kommandant! Gewehrschütze angetreten. Gottverdammte! Alter, die Bombe da. Bei da rum. So gut wie erledigt. Entweder wir ändern unsere Position oder wir rüsten ein. Die schickt immer da rum. Schon auf dem Weg, Herr Kommandant. Die brauchen wir zum Stürmen. Eine Bank. Wie die doch. Eine Maus. Schallpanzer. Ja. Smiler kommt. Gewehrschütze angetreten. Verdammte! Waffen bereit zum Einsatz, Herr Kommandant. Die auf die Eins. Eine neue Anweisung? Auf die Zwei. Meine Anweisung, wir stürmen. Zusammen die Bank. Wir fahren los, Herr Kommandant. Eigentlich hätt ich's rund gern. Ihr Befehl, Herr Kommandant. Verstanden, Herr Kommandant. Oder brittel ich durch in den Norden. Wir folgen Ihnen auf Schritt und Tritt, Herr Kommandant. Auf Schritt und Tritt, jawohl, sehr gern. Sie zeigen mir die Stelle. Ich mach sie dem Erdboden gleich. Panzerfaustschütze, jawohl. Ich glaub, die kann ich später erst noch produzieren. Mache mich auf zum Zielpunkt. Panzerfaust zur Stelle. Schon auf dem Weg. Was sagst denn? Machen wir's oder machen wir's nicht? Mach mal. Wenn Sie möchten, veranstalte ich ein Feuerwerk. Ein Feuerwerk? Es gibt ja unten. Verstanden, Herr Kommandant. Wir warten auf Ihre Befehle. Gehen wir behindern, bisschen durchhalten, gell? Bin beschäftigt. Wir müssen eine Bank erobern. Eine neue Anweisung? Schon auf dem Weg, Herr Kommandant. Bank, wie schaut's denn aus bei euch? Es ist meine Pflicht, Ihren Befehlen Folge zu leisten. Angriff! Ja, der Panzerfaust, Depp. Die machen gut Schaden, gell? Bleibe in Bewegung. Panzerfaust zur Stelle. Mit der Panzerfaust. Gehn mer doch. Angriff erzwingen. Angriffsmodus. Gebiet verteidigen. Ja gut. Aber bestimmt nochmal. Marschiere los, Herr Kommandant. Was is das da für ein Stau, schön? Ein Pantherstau. Glaab, das is Anfänger. Waffen bereit zum Einsatz. Unsere Soldaten sollten diese Bank einnehmen. Das erbeutete Geld wird uns im weiteren Kriegsverlauf sehr gelegen kommen. Pass auf, dauert ein bissel. Ihr Befehl? Wir fahren los, Herr Kommandant. Bereit, Herr Kommandant. Ja, Alter, braucht aber lang dafür. Gebäude eingenommen. Und Grundstreit tut das auch schön. Wie kann ich helfen? Eine grüne Bank. Zur Stelle, Herr Kommandant. Herr Kommandant? Ich höre. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Wir warten auf Ihre Befehle. Panzerfaust zur Stelle. Pass auf, Ladies. Steht noch da rum. Düsenantrieb auf Betriebstemperatur. Die Bumm hätt ich auch noch, gell? Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Vorwärts mal. Wir sind bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Geben Sie uns ein Einsatzziel. Bitte kommen, Herr General. Wir haben im Norden der Stadt Briten und Yankees ausgemacht. Sie wollen sich aus London verdrücken. Roland? Kannst du irgendwelche LKW sehen? Ja. Sie dürfen nicht entkommen. Vielleicht transportieren sie das britische Gold, über das es Gerüchte gibt. Oder sogar eine noch wertvollere Fracht. Deine Hauptmission? Bonusziel. Oh, Freunde, da kann ich scheitern. Herr Kommandant? Wer ist mit dem Gold? Wo gehen wir die her? Ich kümmere mich drum. Ihr Befehl? Bumm, hinter dir. Wahrscheinlich die Ziele, oder? Wir werden angegriffen! Der rennt doch. Wo ist der Feind? Es werden keine Gefangenen gemacht! Geschütze, Feuer! Gefangene machen wir keine. Es werden keine Gefangenen gemacht! Wir produzieren grad Schrott. Zeigen Sie meiner Rakete den Weg. Ein neues Ziel! Angriff! Sie zeigen mir die Stelle. Ich mach sie dem Erdboden gleich. Zeigen Sie mir ein Angriffsziel! Geplättet. Weiter geht's. Sie können sich auf mich verlassen. Oh Gott, die wollen hinter. So schnell wie ich kann, Herr Kommandant. Das ist meine Freude. An unseren Ohren zischen Kugeln vorbei. Kumpel, wo ist Tom? Maximale Truppenstärke erreicht. Es ist ein bisschen Eile geboten. Wobei die Panzer nicht die schnellsten sind. Wir werden getroffen! Es werden keine Gefangenen gemacht! Ihr Wunsch ist mir Befehl. Gold! Es ist Gold! Halte diesen Konvoi auf, Roland. Gute Arbeit, Männer! Niemand verlässt ohne unsere Einwilligung diese Stadt. Es ist meine Pflicht, Ihren Befehlen Folge zu leisten. Pass auf, dann tät ich mal sagen, die Basis fällig. Wo ist die? Das drum, mehr nicht, oder wie? Wir warten auf Ihre Befehle. Pass auf, paar Reserve, gell? Gewehrschütze angetreten. Ich bin auf dem Weg, Herr Kommandant. Wie kann ich helfen? Krijgen wir den Flughafen aa noch, kann det sei? Später mal. An unseren Ohren fliegen die Kugeln vorbei. Ein neues Ziel. Angriff! Geschütze Feuer! Bumm, da ruppelt's. Für Ruhm und Ehre! Bei lutter beiden Seiten. Es werden keine Gefangenen gemacht! Angriff! Herr Kommandant? Gegnerisches Feuer! Zeigen Sie mir ein Angriffsziel! Es werden keine Gefangenen gemacht! Ich höre. Bei der Fliehbombe? Ja, Herr Kommandant. Ja, durch. Ein neues Ziel. Geschütze Feuer! Hauptquartier, aha, wenn die wollen. Maximale Truppenstärke erreicht. Auftrag wird ausgeführt. Haus weg. Mit dir doch. Passt doch immer, gell? In London sind die Zeiten vorbei zu bauen. Wo soll ich kämpfen? Zeigen Sie meiner Rakete den Weg. Panzerfaust bereit. Sie zeigen mir die Stelle. Ich mach sie dem Erdboden gleich. Der Hellmann, der ist gefunden, oder wie? Die Pfeife. Ich höre. Kumpel, wie schaut's denn aus? Jetzt muss alles weg, oder wie? Ihr Wunsch ist mir Befehl. Der ist so pingelig. Ihr Befehl? Es ist meine Pflicht, Ihren Befehlen Folge zu leisten. Wir werden angegriffen! Zeigen Sie mir ein Angriffsziel. Wir haben's geschafft. London gehört uns, Kameraden. Ich konnte das Getöse kilometerweit hören. Gratulation, Roland. Deine Jungs waren mal wieder auf Zack. Das war ein hitziges Gefecht, Herr General. Ja, es bleibt einem gar nichts anderes übrig, als die Kerle zu bewundern. Wie schaut's denn aus? Primäres Missionsziel erfüllt. Also Freunde, London haben wir. Mit Bravour erobert. Die Tommies hatten unserem rheinländischen Mut nichts entgegenzusetzen. In 3 Wochen hatten wir Südengland erobert. Ein wahrlich schöner Anblick. Fliehende Tommies.